Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Mein Name ist Kürbis oder Pumpkin, wie auch immer ihr mir wollt sagen. Und heute reden wir über etwas Spezielles, aber ein bisschen langsamer als das Intro jetzt, über meinen Dialekt. Ich bekomme noch viele Kommentare hier auf YouTube oder im Real Life, dass sie mein Dialekt überhaupt nicht verstanden oder irgendwie komisch finden. Du, sag mal, kommst du eigentlich vom Kanton Graubünden oder vom Wallis? Oder von wo kommst du? Nein, von Freiburg. Hä? Ist doch ein französischer Kanton, oder? Ja und nein, aber man redet auf jeden Fall auch Deutsch. Nein, hey, Seich! Verarsch mich doch nicht! Nein, ich komme wirklich vom Kanton Freiburg und hier redet man wirklich Deutsch. Eben, Seislerdeutsch. Ja, und von wo sollte ich das kennen? Kennst du vielleicht Gustav? Nein. Sagt mir gar nichts, nein. Warte, vielleicht kennst du schon das Lied da hier. Ah. Das habe ich schon mal gehört, ja. Das da hier, das ist für die meisten von euch wahrscheinlich ein Herdöpfel oder eine Kartoffel oder so etwas. Aber das da ist für mich ein Häpperer. Ja, gell. Ich habe gern Häpperer. Das Zweite, was ich parat gemacht habe, ist etwas ganz anderes. Etwas wirklich komplett anders. Und weil ich es nicht hier im Haus habe, mache ich es einfach hier jetzt auf meine Hand. Das da hier, das ist doch für euch eine Erdbeere. Eine Erdbeere. Aber für mich ist das ein Häpperi. Also das da hier, das ist ein Häpperer. Das da hier, ein Häpperi. Wahrscheinlich das Wort, das mir am meisten gefragt kommt, ist: Was heisst gucken? Gucken. Ich gucke jetzt zum Beispiel hier die Kamera rein, ich gucke dir an, wenn ich mit dir rede zum Beispiel vielleicht. Es kommt drauf an. Und ja, gucken heisst einfach schauen. Ich schaue dir in die Augen, weisst du? Ey yo, ich gehe mir jetzt schnell duschen. Ist gut? Oh ja, sicher, easy. Mach nochmal, ja. Okay, easy, ja. Ich hab gemeint, du gehst duschen, Alter. Bro, das habe ich ja. Ich hab kurz meine Kleider duschen. Yo, ich werde morgen 20-jährig. Ich werde morgen 20. Und dann kaufe ich mir so geile Ballons, so die goldigen Ballons. Du es 10-mal in meiner Instagram-Story, weil es so geil aussieht, weißt du? Und es interessiert halt einfach auch immer jeden, dass ich 20 komme, beziehungsweise dass ich Geburtstag habe. Weißt du, was ich meine? Du wirst vielleicht 21, aber ich komme bald 22. Und nur mal kurz, weißt du das überhaupt? Das juckt absolut niemand, dass du bald 20-jährig kommst. Absolut niemand. Wirklich niemand. Bruh. Woi, ei, woi, ei, woi, ei. Ein bisschen schneller, komm jetzt. Woi, ei, woi, ei. Was? Alter, was brauchst du eigentlich? Regenschirm? Es ist so schön Wetter, es ist blauer Himmel. Was machst du eigentlich? Ja, Alter, da sind wir in der Nähe von den Bergen, Alter. Da kann es jederzeit gewittern. Da musst du auch Parasol dabei haben. Schon aufs Mal bist du fletschnass. Stopp, stopp, stopp. Nur noch kurz zur Erklärung. Das blaue Dings, das irgendwie so komisch im Bild hängt, das ist das Gewitter, das jederzeit in den Alpen kann passieren kann. Und der blonde Typ, das ist der ungläubige Mark Galaxy. Ja, also das war in dem Fall und ich wollte nur noch kurz klarstellen, dass das Video im Rahmen von meiner jeden zweiten Tag als Videoreihe entstanden ist. Das heisst, das ist nicht das aufwendigste Video von mir, aber ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen und wenn ihr einen aufwendigeren zweiten Teil wollt haben von meinem Dialekt, wenn ich das mein Dialekt ein bisschen euch näher bringe, dann schreibt es mir einfach in die Kommentare oder lasst mir ein Like da, einfach, dass ich sehe, dass da noch Interesse da ist. Und ja, wie gesagt eben, lasst ein Like da, wenn euch das Video gefallen hat und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Video.